Hey, ich freue mich wieder mit euch über unser Thema Reset und Update zu sprechen. Ist ein Thema, das mich persönlich immer noch so beschäftigt. Besonders in dieser Richtung, wo ich merke, ich habe einen Traum, Sachen, die ich erreichen will in meinem Leben. Und manchmal der Traum ist begeisternd, aber meine Realität und mein Ist-Zustand ist ein anderer. Zwei unterschiedliche Bilder. Und ich merke, zwischen mein Ist und mein Soll ist eine Lücke. Und was passiert in dieser Lücke? Leute, manchmal ist es Energie, manchmal ist Sachen zu versuchen, manchmal ich versuche zu planen. Man will irgendwie ich will irgendwie mein Soll erreichen. Und ich ertappe mich selbst, wie ich selbst traurig bin in dieser Lücke. Wieso? Es läuft nicht, wie ich so dachte. Ja, ich habe das Soll und ich denke, eigentlich es soll laufen und es läuft nicht. Und ich habe dann mich ertappt, wie meine Emotion und mein Zustand im Leben eigentlich abhängig war von wie erfolgreich ich eigentlich war in das Prozess, um das Soll zu erreichen. Ich weiß nicht, ob du das kennst, dass du auch einen Ist-Zustand erkennst, wo du gerade bist und du hast immer noch einen Traum, wo du eigentlich sein willst. Wenn ich einige von euch fragen werde, was ist euer Ist-Zustand? Einige werden sagen, hey, ich bin zufrieden im Leben, ich habe genug, ich bin verheiratet, ja, ich bin Single und es ist super. Einige werden sagen, hey, mein Ist-Zustand, ich habe nicht genug, Low Energy, vielleicht ich habe Angst, ich habe Unsicherheiten in meinem Leben. Einige werden sagen, hey, ich bin viel zu dick, ich muss abnehmen. So, man hat unterschiedliche Vorstellungen, was das ist. Aber das ist ein realer Ist, oder? Und man hat auch einen Traum, wo man hin will, was man erreichen will. Ja, einige werden sagen, ich will gerne endlich mal eine neue Wohnung haben. Einige werden sagen, ich will endlich vielleicht eine neue Arbeit, ein Haustier, vielleicht ein Partner, vielleicht endlich mal ein Kind in der Familie zu bekommen, wäre nicht schlecht. Hey, ich habe ein Soll vor Augen und da ist eine Ist und ein Soll. Und diese Lücke ist so entscheidend, was wir damit machen. Weil ich habe einiges gelesen über Burnout, Leute, und ich habe gemerkt, das Problem ist am meisten in dieser Lücke. Es ist nicht, weil die Leute keine guten Träume haben, sondern manchmal der Weg zu diesem Traum war entweder viel zu schnell oder die haben Sachen gemacht, die unpassend waren oder die haben sich selbst überfordert und da passieren so viele schlimme Sachen. Und deswegen, wir sehen, einige Leute erreichen einen Traum, aber da fehlt etwas oder etwas läuft immer noch schief, obwohl der Traum da ist. Wir haben Leute, die haben alles, was sie brauchen und dennoch man merkt, aber ein gewisser Ort ist immer noch eine Baustelle. Gott will gerne, dass wir immer noch Träume haben, aber er will uns hineintragen in die Träume. Und da habe ich gemerkt, dass wir einen Gott haben, der auch Träume hat. Träume hat für dich und für mich. Eine Bibelstelle, die mich so beschäftigt hat, ist Johannes 15 und Vers 1. Ich bin der wahre Weinstock und mein Vater ist der Weingärtner. Er schneidet jede Rebe ab, die kein Frucht bringt, und beschneidet auch die Rebe, die bereits Früchte tragen, damit sie noch mehr Früchte bringen. In Vers 3. Ihr seid schon durch die Botschaft, die ich euch gegeben habe, beschnitten. Bleibt in mir und ich werde in euch bleiben. Denn eine Rebe kann kein Frucht tragen, wenn sie von Weinstock abgetrennt wird. Und auch ihr könnt nichts, wenn ihr von mir getrennt seid, Frucht hervorzubringen. In Vers 5, ich bin der Weinstock, ihr seid die Rebe. Wer in mir bleibt und ich in ihm, wird viel Frucht bringen. Denn getrennt von mir könnt ihr nichts tun.
Das ist ein Zitat, oder Jesus sprach zu einem engsten Kreis, bevor er zum Kreuz ging. Und dieser engste Kreis war wie Buddies, die waren Freunde für Jesus. Und er sprach zu denen, dass er der Weinstock ist, wahre Weinstock, und sein Vater, Gott, ist der Weingärtner. Und man merkte, nur in dieses Bild ist schon der Gott, der Vater, der einen Traum hat. Weil jeder Weingärtner hat einen Traum, wenn er in sein Feld hineinschaut. Was will er? Frucht. Frucht. Und deswegen der Weingärtner tut alles, um das zu erreichen. Und Jesus definiert hier in Vers 5 die Verantwortlichkeiten. Er sagte, ich bin der Weinstock, ihr seid der Rebe. Wir tauschen diese Rolle nicht. Die Verantwortlichkeiten, die Jesus hier brachte, war klar. Das Problem, die ich hatte in meinem Leben ist, ich habe manchmal gedacht, ich bin der Weinstock. Ich helfe ihm, die Rebe zu produzieren. Ich helfe ihm, Frucht zu tragen. Ich will mein Soll so schnell wie möglich erreichen. Und Jesus sagte, nein, lass uns die Verantwortlichkeiten klarstellen. Ich bin der Weinstock und ihr seid der Rebe. In diesen Gedanken ist nicht nur die Verantwortlichkeit wichtig zu sehen, sondern auch die Abhängigkeiten zu sehen. Und Jesus beschreibt ein Bild und er sagte, ohne diesen Weinstock, diese Rebe werden kein Frucht tragen können. Und deswegen der Weingärtner tut alles, um diesen Weinstock und der Rebe zusammenzuhalten. Und Jesus beschreibt, was der Vater tut. Und er sagte hier in Vers 2, er schneidet jede Rebe ab, die kein Frucht bringt. Das hört sich sehr schmerzhaft an, wenn man denkt, oh ja, ich kriege keine Frucht, ich bin nicht so produktiv. Der Vater kommt und schneidet mich ab. Wenn man da reinschaut in der griechischen Text, das Wort schneiden heißt eigentlich hochzuheben. Und das passt in das Bild von der Weinstock und Rebe, weil da ist kein Rebe, der Frucht tragen kann, wenn der Rebe auf dem Boden ist. Wenn ihr das anschaut, wenn ihr ein Weinfeld anschaut, du wirst merken, die sind alle oben und die Früchte sind oben, nie auf dem Boden. Das heißt, das Wort hier, ich schneide, ist wie ich hebe jeder Rebe auf, die kein Frucht tragen kann, um diese Rebe fruchtbar machen zu können. Und dann sagte Jesus, was der Vater noch macht, ist, er beschneidet auch die Reben, die Frucht bringen, dass sie mehr Frucht bringen. Das klingt nach Leistung, oder? Es klingt wie, der Vater ist nicht zufrieden, dass du Frucht bringst, du musst jetzt noch mehr Frucht bringen. Aber dazu hat er uns geschaffen, Frucht zu tragen. Aber er hat uns nicht geschaffen, das zu leisten, um Frucht zu tragen, sondern er hat uns geschaffen, angedockt zu sein an der Weinstock, um Frucht zu tragen. Und deswegen, ich finde, erstens, Jesus definiert eine Verantwortlichkeit, die wir klären müssen. Aber das Zweite, was Jesus definiert, ist eine Abhängigkeit, zu einer Quelle angedockt zu sein, zu bleiben in ihm, nicht zu denken, dass mein Energie oder meine Kraft wird von einem anderen Stock kommen, eine andere Pflanze kommen, sondern nur von der wahren Weinstock. Wenn wir ehrlich sind, wir sind in unseren Gedanken, in unser Sein immer an etwas angedockt. Wir ziehen unsere Kraft und Hoffnung von irgendetwas. Und manchmal, das gibt uns Energie für eine Zeit, aber nicht immer. Manchmal, wir ziehen unsere Energie von einer Sportart, die wir machen. Wir ziehen eine Energie vielleicht von einem Partner, die wir kennengelernt haben, von einer Arbeit, die wir machen und Lob bekommen. Manchmal, wir ziehen unsere Energie davon. Aber was ist mit, wenn das nicht mehr funktioniert? Was ist mit, wenn die Beziehung nicht mehr funktioniert? Was wird passieren, wenn bei der Arbeit, dass es nicht funktioniert, wie du so dachtest? Wo bleibt dann unsere Quelle? Was ist wirklich unsere Quelle? Und hier will Gott und Jesus uns einfach sagen, der Quelle soll der wahre Weinstock sein.
weil aus diesem Weinstock fließt die Liebe, fließt die Kraft, fließt die Aufmerksamkeit, die wir brauchen, fließt auch Heilung, die wir brauchen. Das ist, was er sieht und will in unser Leben hinein. Und deswegen, wenn ich an das Ist und Soll denke, dann ich will immer noch träumen. Aber ich will gerne, dass mein Traum nicht unabhängig ist von der Weinstock. Es geht nicht um mein Frucht, sondern es ist der Weingärtner, der diese Frucht will. Und deswegen arbeitet er mit uns und verwandelt er uns, dass wir mehr und viel Frucht bringen kann und darf. Mein Appell an jeder von uns ist, immer noch groß zu träumen. Auf jeden Fall. Aber mein Appell ist, ein gesunder Ist-Zustand auch zu haben. Weil wenn dein Ist-Zustand nicht gesund ist, dann alles, was du erträumst, wird auch ungesund sein. Manchmal wir agieren aus Schmerz. Ja, eine Person sagte, hurting people will always hurt people. Wenn du schon mal verletzt bist, dann du planst dein Leben, um Menschen zu verletzen, bewusst oder unbewusst. So dein Ist-Zustand ist so wichtig, um das Soll gesund zu haben. Und das ist mein Appell, mit Gott über diesen Ist-Zustand zu sprechen. Wo ist meine Quelle? Von wo erschöpfe ich Kraft? Sind die Dinge von dieser Welt, die uns der Kraft gibt? Oder kriegen wir Kraft, die nicht von dieser Welt kommt, sondern von dieser Weinstock Jesus selbst kommt? Und ich denke, das hat Ewigkeitspower. Versteht ihr? Und ich will mit euch das entdecken. Nicht nur die Sachen von dieser Welt, das ist nur vorübergehend. Aber das zu entdecken, was dieser wahre Weinstock uns geben kann. Weil ich will nicht mit euch in ein Burnout gehen. Ich will nicht mit euch in einen Erschöpfungsmodus unterwegs sein, sondern ich will gerne, dass wir zusammen angedockt seid an diesem Weinstock, um die Quelle von Kraft und Liebe und Freundlichkeit und Langmütigkeit dann zu haben. Lasst uns mal überlegen, wo unser Ist-Zustand ist. Und das letzte Gedanken, die mich auffällt in dieser Bibelstelle, und das ist, wie unser Gott ist, unser Gott hat Geduld. Er hat Geduld. Ein Rebe trägt nicht Früchte morgen, sondern man liest, wenn man darüber liest, man merkt, man braucht 3 bis 5 Jahre. Nun muss man vorstellen, der Weingärtner pflanzt etwas und er wartet. 3 bis 5 Jahre. Ich warte 3 bis 5 Minuten. Ich habe keine Zeit. Ich meine, das ist das System. Wenn ich etwas suche, dann schnell Google. Wenn ich etwas brauche, dann schnell in der Mikrowelle, um zu essen. So, wir leben in einem System, das schnell läuft. Und manchmal, dieses schnell bringt einen gewissen Druck an uns selbst. Schnell zu laufen von ein Ist zu ein Soll. Und deswegen, wenn das nicht schnell genug ist, dann wir versuchen, noch mehr Treibstoff reinzubringen, noch mehr Gas zu geben, weil es muss irgendwann, dass Leute das sehen können, dass ich das auch erreicht habe. Hey Leute, wozu? Wenn unser Vater selbst Zeit hat, dann müssen wir lernen, geduldig zu sein. Müssen wir lernen, zu wissen, manchmal gewisse Sachen brauchen Zeit. Und in diesem Prozess von Ist zu das Soll, ich muss lernen, geduldig zu sein. Der Verantwortlichkeiten zu klären, zu wissen, wo du bleibst, dein Ist-Zustand in der Quelle und auf jeden Fall geduldig zu sein. Ich glaube, wir sind auf einem Weg, wo wir ein Reset haben werden in uns, die uns zu viel Energie und Kraft geben werden, das Soll zu erreichen, die manchmal nicht unser Maßstab ist, sondern was Gott für uns geplant hat. Hey, es ist schön, dass wir über den Weinstock und Rebe sprechen dürfen. Und dieser Weinstock ist Jesus selbst. Und das zeigt eigentlich, dass das ganze Sein von einem Rebe fließt durch diesen Weinstock. Und deswegen kam Jesus in diese Welt, weil er wusste, ohne ihn können wir nichts tun.
Und deswegen, er kam nicht in diese Welt, um einfach unser Leben besser zu machen, sondern uns ein neues Leben zu geben. Ein neues Leben, doch ist ein neues Leben, weil unser Leben war voll von Sünde und manchmal immer noch so ist. Wir denken schlecht und wir haben schlechte Vorstellungen von unser Soll. Aber Jesus kam auf diese Welt, um uns ein neues Leben zu geben. Und er kann uns nur ein neues Leben geben, wenn er das Alte wegnimmt. Deswegen starb er am Kreuz für uns. Und er nahm unser altes Leben auf sich, unser sündiges Leben auf sich, um uns dieses neues Leben zu geben. Und Leute, das ist angedockt zu sein an diesen Weinstock. Wenn wir sagen, Jesus, ich nehme dieses neues Leben an und ich will dich in meinem Leben haben. Wow, da fließt schon Kraft in dir, weil das ist der Plan und der Gedanken Gottes für dein Leben.